Novena zum heiligsten Antlitz, fünfter Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebestumme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebestumme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebestumme des unbefleckten Herzens Mariens, deine so sehr geliebten Braut. Zu Schwester Maria Pirina de Michelich sprach der Herr. Ich möchte, dass mein Antlitz, dass die innersten Leiden meiner Seele, den Schmerz und die Liebe meines Herzens offenbart, mehr verehrt werde. Wer mich betrachtet, tröstet mich. Ich habe mein Herz als ausdrucksvolles Zeichen meiner großen Liebe dem Menschen gegeben und gebe nun mein Antlitz als ausdrucksvolles Zeichen meines Schmerzes über die Sünden der Menschen. Liebster Jesus, an keinem Teil deines anbetungswürdigen Leibes hast du so viel für uns gelitten wie an deinem heiligen Antlitz, das um unsere Sündenwillen ganz einstellt und von den Lästerungen der Juden übergossen wurde. Wende dein heiliges Antlitz mir und all deinen Kindern zu, wie du es dem heiligen Petrus zuge wendet hast, damit auch wir von Liebesreue durchdrungen würdig werden, es im Himmel zu schauen in aller Ewigkeit. Amen. Litt erneut zum heiligsten Antlitz, Jesu. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser, Gott heiliger Geist, erbarme dich unser, heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott, erbarme dich unser, heiliges Antlitz des Sohnes des lebendigen Gottes, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz unseres Erlösers. Der geboren ist von der seligsten Jungfrau Maria, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz spiegelt der Majestät Gottes, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz des Sohnes, die Engel stets verlangen, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz des Schönsten unter allen Menschenkindern, sieh uns an und erbarme dich unser, Glänzender als die Sonne, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz mit blutigem Schweiß bedeckt, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz durch den Kuss des Verräters entehrt, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz mit Backenstreichen geschlagen, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz mit Schmach bedeckt, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz mit Tränen benetzt, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz mit vielfacher Unbild geschmäht, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz vom Blut entstellt, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz auf vielfacher Weise betrübt, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz dem Schweißtuch der heiligen Veronika eingedrückt, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz zum Tode Jesu am Kreuze niedergebrückt, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz Freude und Entzücken des himmlischen Hofes, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz du Trost der Betrübten, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz Vorbild aller Tugenden, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz Wonne der gerechten Seelen, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz Hoffnung aller Sünder, sieh uns an und erbarme dich unser, heiliges Antlitz lebenswürdige erlöser und wir sind gerettet gelobt sei jesus christus in ewigkeit amen maria mit dem kinder lieb uns allen deinen segen gibt